Und jetzt, Anno Penis. Heute? Deutschland! Deutschland! Ein Loblied auf den König. Deutschland einig Fußballland. Kein anderer Sport schafft es, auf internationaler Ebene ausgetragen, die Massen so für sich zu begeistern und ein Wir-Gefühl zu vermitteln, das allzu oft an der Grenze zum Fanatismus steht. Da wird auch die letzte Schrottmühle mit Autofähnchen landesbeflaggt und durch Außenspiegel-Schonbezüge in ein öffentlich zur Schau gefahrenes Bekenntnismobil umgewandelt. Menschen, denen Dinge wie Bundesliga oder Champions League sonst am Arsch vorbeigehen, werden auf einmal zu Herzblutfans des getretenen Rasensports, nur weil auf den Spielertrikots die Landesfarben angebracht wurden. Und alles, aber auch wirklich alles, bis hin zum kleinen Joghurtbecher, wird mit den Grinseköppen der nationalen Spieler zugeschissen. Alles, was sich da Einkehrlokal schimpft, wird mittels Einsatz eines Beamers nebst improvisierter Leinwand zu einem Public-Viewing-Paradies der bierseligen Fans. Während des laufenden Spiels gibt ein Millionenheer an Facebook- und Twitter-Nutzern bei jedem Foul oder gefallenen Tor den Live-Ticker, obwohl dieser Job doch von nur allen erdenklichen TV- und Radiostationen geleistet wird. Ein digitaler Autokorso 2.0, der die Datenautobahn zumüllt und dessen physischer Vorgänger sich nur wenige Minuten nach einem Sieg dauerhubend in Bewegung setzt und nicht vor dem Vergehen von 2 Stunden und dem Durchfahren eines jeden Stadtteils wieder verstummt. Das Ende dieses Liedes kennt nur der Kfz-Mechaniker des Vertrauens, der nach jeder W- oder EM so viele Autohupen austauschen muss wie im ganzen Jahr noch nicht. Denn im Freudentaumel und nicht selten auch aus Bierlaune heraus vergessen die Autoinsassen, dass es sich bei der Autohupe um einen Warnzeichengeber für Gefahrensituationen handelt und nicht um ein Musikinstrument für den Hausgebrauch. Aber Hauptsache aller Welt gezeigt, wie stolz man doch ist. Stolz, ein Deutscher zu sein. Stolz auf etwas, für das man nicht das Geringste kann. Armes Deutschland.